Hallo zusammen. Ich muss ja ganz kurz etwas erzählen, was gerade vorher passiert ist. Und zwar bin ich am frühen Morgen in den Bus gegangen, habe noch einen Kollegen getroffen dort und wir haben uns so ein bisschen über, ja, wie hast du es so und so unterhalten. Und er hat gesagt, ja, gestern Abend bei der Arbeit war es wirklich mega gefeiert mit anderen Arbeitskollegen. Es war ein mega mühsamer Tag, bis spät am Abend um 8:30. Bei mir ist etwas gleich abgegangen. Und dann ist etwas passiert und das war so genial gewesen. Und zwar kommt plötzlich aus dem Lautsprecher, also sprich der Busfahrer hat dann angefangen zu reden und hat gesagt: „Guten Tag miteinander, jetzt zuerst mal die wichtigste Meldung vom Tag. Und zwar, Angela Jolie hat sich scheiden lassen.“ Und dann hat er weiter gefragt: „Und jetzt fragt euch mal alle, warum.“ Und das ist so genial gewesen. Warum? Weil es ist einfach so random gewesen. Es ist einfach so nicht logisch gewesen, dass es in so einem Moment so etwas sollte kommen. Viele sind ja in dem Alltagsmodus drin. Viele sind in dem Autopilotmodus drin, dass sie vielleicht eben genau einen Scheiß-Tag haben. Und eben auch viele Frauen immer wieder. Das heisst, du bist vielleicht unterwegs, hast dir vorgenommen, vielleicht eine Frau anzusprechen oder einfach allgemein Leute kennenzulernen. Und dann fällt dir die eine Frau auf, du sprichst sie an, bist gut drauf, du sprichst sie an. Und die erste Reaktion ist, danke, und sie wird weiterlaufen. Und das ist eben dort kommt es eben darauf an, wie dass du das Ganze wertest. Wertest du das als Ablehnung? Wertest du das als, sie ist arrogant, sie hat einen Freund, sie findet mich doof, ich sehe komisch aus? Oder wertest du das als, okay, sie hat vielleicht nicht den besten Tag gehabt, oder sie ist grad nicht grad in dieser Stimmung, in dieser Energie rein, die du hast. Aber das heisst nicht, dass es immer so ist. Es kann ja nach einer Minute, nach 5 Minuten, nach 10 Minuten völlig anders aussehen. Mach einfach weiter mit deinem Ding. Sprich Frauen an, auch wenn's im ersten Moment nicht so aussieht, als würde sie Freude daran haben. Mach's einfach. Ich denke, ich mache jetzt einfach ein Video, ich habe auch kein Skript, gar nichts. Das wär's gewesen von mir. Ich bin Janusz von Deep Connection. Schreib doch irgendwie einen Kommentar rein, wenn du auch irgendwie ein tolles Erlebnis gehabt hast, wo einfach wirklich völlig nicht in den Tag, in die Energie hineingepasst hat, wo alles so ein bisschen verändert hat oder zumindest ein bisschen verändert hat, weil das hat's bei mir gemacht. Weil sonst hätte ich auch nicht das Video jetzt gemacht. Okay, macht's gut, man sieht sich bald wieder. Ciao zusammen.